Also Wahlprogramm seht und los mich statt vielleicht kurz zitieren, dass der keine Reformbedarf beim Gesetz von der Aufdreifung gesät. Sie will aber denen Leute helfen, die Probleme haben, und als Anstrengungen sollen dazu führen, dass die Zahl von ungewollten Schwangerschaften, aber auch die von den Aufdreifungen raufgeht. Das ist das, was an unserem Wahlprogramm steht, und dazu bekennen wir uns. Den Herr Bildchen, den hat das Projet de loi 6103 präsentiert portant Modification de l'article 353 du Code pénal. Für uns, wenn wir den Text analysieren, ist das eine schlecht verstoppte Fristenlesung. Wir sind verwundert, wenn es mehr zu sagen, darüber, dass eine Partei, die aber sich immer gerne auf den C-Bericht, den sie am Namen dreht, auf so eine eklatante Manier die christlichen Prinzipien verletzt, wie es mit diesem Projet de loi gemacht wird. Den C steht für den Respekt vom Leben, an immer an den letzten Monaten, dann immer mehr muss man feststellen, dass CSV weder christlich noch sozial ist. Hier ist allen weder christlich noch sozial. Sie verletzt Recht auf Leben, also sie will denen Leuten nicht materiell helfen, die in einer Notsituation sind. Wir haben festgehalten, dass für uns Partei den Interesse vom Kant immer ein zentrales Uleis ist. Und wir haben festgestellt, dass der Respekt vom Leben ein zentrales Uleis ist. Und wir wollen als sozialer Tradition würdig sein an der ADR, an den Leuten, die an einer Detresse materiell sind, helfen, für aus der Detresse materiell rauszukommen. Also nicht dazu müssen zu bringen, wie zum Beispiel eine Kant aufzutreiben, weil sie für sich zu der Überzeugung kommen sind, dass sie die materiellen Konditionen nicht hätten, für so Kant können auf die Welt zu setzen und zu erzählen. Als Approche ist also die von der Hilfe, die vom Respekt für das Leben und der Respekt als Konklusion aus den Überlegungen zu dem Engagement, den wir in unserem Wahlprogramm geholt haben. Das eine andere Möglichkeit auch undiskutiert gehen, die an diesem Zusammenhang vielleicht nicht tags genug genannt wird, und das ist auch von der neuen Überlegung über die Adoptionsdispositionen. Wir sollten einfach gucken, dass von Älteren wirklich Mammen, Älteren, wie doch immer rasch dann zu der Konklusion kommen, dass sie wirklich die Überzeugung sind, dass sie aus Gründen vom sozialen Umfeld und einem weit verstandenen Sinn das kann nicht können selber erzählen, da sollten sie aber die Möglichkeit tun, nicht aufzutreiben, zum Beispiel auch über Adoptionsdispositionen, das kann anderen Älteren zur Verfügung zu stellen, wie das die können Verantwortung erzählen. Wir wissen, dass viele Leute auch hier im Land froh wären, über eine Möglichkeit, eine Adoptionskant können bei sich unzuholen. Ich will aber vielleicht noch ein paar Kommentare machen über den Avis vom Staatsrat, weil das nicht nur den Projet de loi vom Herrn Bildchen, den zur Diskussion steht, mit ganz vieler auch geschwärzt, auch kommentiert gehen über den Avis vom Staatsrat. Wobei muss ich vielleicht auch sagen, dass die Verantwortung schlussendlich für die politische Orientationen, die geholt gehen an diesem Dossier, deutlich bei der Chambre liegen und nicht beim Staatsrat. Die Chambre ist legitimiert durch die Wahlen, die Vertreter, die da sitzen, haben eben den demokratischen Auftrag von unserem Volk gekriegt. Das ist beim Staatsrat so nicht der Fall. Ich will zum Beispiel über Terminologie, die da gebraucht wird, sagen, dass man nicht d'accord sein können, wenn du seht, le médecin doit également assurer la continuité des soins aux malades. Wenn enceinte ist, eine Frau, die enceinte ist nicht krank. Bien au contraire, ich meine, es sind ganz viele Frauen hier im Land, ganz viele Pappen, die sich gegen schudern, von ihnen hingegen so, dass der Prozess von der Frau eine Krankheit wäre. Natürlich ist das nicht. Das ist etwas Wunderschönes, aber Leute psychologisch unter der Prozess leiden, was schon kann aus verschiedenen Gründen der Fall sein. Wir haben auch Indikationslesungen heute zu Lützeburg, die eine ganz Reihe von denen mögliche Motiven für einen unglücklichen Prozess können abfangen. Aber ein Prozess ganz allgemein mit einer Maladie gleichzusetzen, ist natürlich für uns nicht denkbar. Auch ist es nicht denkbar, den Rolle vom Doktor zu pervertieren, indem man den Doktor invitiert, den Frauen, die sich informieren, eine Liste von denen Etablissementen zu gehen, wo kann eine Interruption volontaire de Grossesse vorgeholt gehen. Für uns ist den Doktor immer ein, den du hast für zu helfen, und nicht für irgendetwas zu machen, was Leben von einem anderen Mensch, von einem ungeborenen Kind, kennt vorbringen. Ich erinnere, dass das doch an nicht nur eine Überzeugung ist, mehr an einer jahrtausendaler Tradition von der Medizin,
das schon sein echt Fundamenter am Eid vom Hippokrates gefunden hat. Auch andere Aspekte, die der Staatsrat fordert, wie die Klosterdomiziliation und so weiter, sind diskutabel. Wir wollen hier am Land auch keinen Aufdreibungstourismus favorisieren. Also auch ein Klosterdomiziliation, seine Sache, die unserer Meinung nach aber seinen Sinn hat. Vielleicht noch letztes Wort auch zu einem anderen Sujet, den DAX genannt ist, das die von den Mineuren, von den Mäderscher, die Mineur sind und nicht emanzipiert sind, am sens legal du Term, und dann die Möglichkeit soll kriegen, sich von einer irgendeiner erwussener Person begleiten zu lassen an seinen Demarchen. Auch das muss ich noch vorstellen, weil als Eltern hat ihr auch Rechte, auch eine Autorität parental, und es muss auch möglich sein, dass die Eltern können einem Kind, einem Mannerjährigen, die Möglichkeit gehen zu unterstützen und zu beraten, kann vielleicht auch zu erzählen, und das nicht Legislateur für die Autorität parental zu ergrüben, an all die Möglichkeiten, die auch vielleicht Älteren haben, für einem Kind zu helfen, an so einer schwierigen Situation für die zu ergrüben. Das ist just ein pures Element von einer ganz schwierigen Situation, einem an einem kontroversierten und diskutierten Rapport vom Staatsrat, wie der muss diskutiert gehen, und wo mir kritisch gegenüber dem sind. Was geschieht in den nächsten Wochen am Ende? Die Regierung hat gesagt, dass sie den Rapport analysiert. Wir wissen noch nicht genau, in welche Richtung Herr Juncker hat seine Parteikollegen rekommandiert, den Rapport ganz genau zu lesen, was er auch gemacht hat. Das ist schön. Darüber freuen wir uns, dass das gelesen hat, wir haben doch gelesen. Was aber interessant ist, dass wir zu gucken, wie sind die selber ernannten christlichen Parteien hier im Land darüber reagiert. Wir sind gespannt. Wir auf jeden Fall als ADR werden als Position nur denen ethische Kriterien ausrichten, die wir hier so tun, also der Respekt für das Leben, die Hölle für die, die in Not sind, der Respekt für das Leben vom Kind. Und wir werden in unserem Wahlprogramm an unseren Positionen treu bleiben. So nicht merci.